Ich habe jetzt die Ehre, mit YouTube-Legende Felix Weber Fahrrad fahren zu dürfen. Ich bin großer Fan von ihm. Die 2000 € werden auf jeden Fall gut investiertes Geld sein, die ich an ihn bezahlt habe, damit ich Zeit mit ihm verbringen darf. Dann wäre ja alles gesagt, ne? Alles schnell. Ansonsten hoffen wir, dass heute ein geiler Tag wird. Wir haben gestern die magische Miesmuschel gefragt, ob Felgen zerstört werden. Was hat sie gesagt? Ja? 42. 42 Felgen. Zentrierbar, oder? Also hier gibt es keine Karten. Das heißt, wir dürfen jetzt erstmal den steilen Trail runter zum Einfahren, oder? Ja. Ja. Oh, ist mein Rad hier laut mit 3 Bar. Alles okay? Ja, ich habe nur Luft rausgelassen. Junge, zum Einfahren perfekt, oder? Ich glaube, wir müssen hier runter. Boy? Oh, Junge, shit, ist schlecht. Ab jetzt Straße. Ach du Scheiße, Wolfgang. Achtung! Da hinten steht unser Wohnmobil. Das heißt, wir sind sehr zentral gelegen. Sollen wir mal ganz so links diese Kurvenstrecke fahren? Zum Einrollen. Richtig. Ja, können wir machen. Was die mit den Sprüngen, die. Bitte? Die mit den Sprüngen können wir dann danach. Soll ich es jetzt einfach sagen? Ja. Auf 3 sehen wir uns jetzt oben. 1, 2, 3. So? Meinst du, hat geklappt? Bestimmt. Warte mal, kannst du nochmal versuchen? Ne? Kannst du schnipsen so mit? Ich kann das Geräusch machen, du machst den Move. Okay. Okay, nee, mach nochmal. Schnips! Puh. Junge, was ein Ritt. Komm, los geht's. Ja. Ich glaube, ich muss noch Luft rauslassen. Sollen wir das da vorne in der Kurve machen? Ja. Okay, komm. Nehmen wir die Sprünge noch mit. Oh! Hier, ja. Ich dachte, du willst noch deine Brille aufziehen, damit es noch epischer aussieht. Nee. Hier? Was, rot? Bin schon nie gefahren. Ich auch nicht. Oh, no. Junge! Wow! Wow! Oh nee! Warte mal, langsam! Ich will doch nachkommen! Ja, weiter, komm! Geht, perfekt! Junge, nicht Was? das. Junge, halt die. Was? Was? Alles klar, CCR Flow. Typ fährt mir mit 5 km/h neben rein. Zentrierbar, oder? Junge. Jetzt dreht es wieder normal. So Leute, wir machen das jetzt wie früher nach der Schule. Wenn man sich da noch getroffen hat, ohne Treten. Ja? Es wird nur, Nase juckt, gefloht.
Ah, du bist so ein Pisser! Mäh. Oh nee, ich bin zu langsam! Oh! Wow! Oh. Mama, halt! Oder warte, lass ausrollen. Stimmt, in einem epischen Video gibt es immer Pausen. Oh, Junge, wo wolltest du hin? Anhalten! Ja. Juhu. So, Hattock heißt die Strecke. Direkt verkackt erstmal. Ist ja einfach nichts. Geht, komm, abziehen! Prochor! Boah, Junge! Regnet. Ja, wir sollten ans Wohnmobil. Da nicht fahren. Wir sehen uns! Ja, ich glaube, das war's für heute. Ciao! Kevin, sag mal tschüss! Ciao! Wink mal!